Wer von euch noch eine günstige Waschmaschine braucht, hier habe ich vielleicht eine gefunden. Fassungsvermögen 8 Kilogramm. Ihr habt die Möglichkeit, es mit einer App bzw. mit dem Handy zu verbinden. Super Bewertung, Energieklasse A, auch wichtig. Ihr könnt ihr 27% sparen, von 550 runter auf 400. Und ihr habt noch die Möglichkeit, den Amazon-Service zu aktivieren, wo ihr das alte Gerät mitnimmt und das neue dann installiert. Genau. Wer sparen möchte, Links in der Videobeschreibung. Viel Spaß!